Jenny Elvers bleibt sich selbst treu. Seit Jahren ist die blonde Wallemäne das Markenzeichen der 46-Jährigen. Doch jetzt stehen die Zeichen auf Veränderung. Auf Instagram zeigt sich die Schauspielerin jetzt völlig verändert. Ihre Haare sind deutlich dunkler, ihre Lippen leuchten in knalligem Rot und passen perfekt zu den farblichen Akzenten ihrer Bluse. Verführerisch blickt die Autorin in die Kamera und bringt ihre Fans mit diesem Posting um den Verstand. Wow, du siehst toll aus, kommentiert ein Follower. Vor allem die neue Haarfarbe kommt bei Jennys Fans gut an. Sieht super aus und deine neue Haarfarbe steht dir viel besser als das helle Blond. Haarfarbe ist toll, sehr natürlich und die dunklen Haare stehen dir so wahnsinnig gut, heißt es in den Kommentaren. Auf den ersten Blick ist die ehemalige Promi Big Brother Gewinnerin von 2013 wirklich kaum wiederzuerkennen. Hier müssen wir tatsächlich zweimal hinschauen. Der neue Look steht Jennie wirklich super. Und die ehemalige Blondine scheint sich mit ihrer Typveränderung mehr als wohl zu fühlen. Das ist ja schließlich die Hauptsache.